Ihr Urlaub startet mit einem Flug nach Dublin, der Hauptstadt Irlands. Von Ihrer deutschsprechenden Reiseleitung werden Sie in Empfang genommen und begrüßt. In einem gemütlichen Hotel im Raum Dublin können Sie sich in aller Ruhe erholen und auf die nächsten reizvollen Tage freuen. Nach einer erholsamen Nacht begeben Sie sich auf eine spannende Stadtrundfahrt, die Ihnen Dublin in voller Pracht näher bringt. Zahlreiche Sehenswürdigkeiten wie das über 250 Jahre alte Guinness Storehouse oder das bekannte Künstler- und Pubviertel Temple Bar. Anschließend machen Sie sich auf den Weg in den Westen der Insel. Bei einem Halt in dem beschaulichen Städtchen Tullamore wandeln Sie auf den Spuren der traditionellen Whisky-Herstellung. Besuchen Sie eine bekannte irische Destillerie und verkosten Sie das Wasser des Lebens. Weiter geht es in die malerische Hafenstadt Galway. Nach einem Stadtrundgang, bei dem Sie die schönsten Seiten der Stadt kennenlernen durften, steht Ihnen genügend freie Zeit zur Verfügung, um nach Lust und Laune das Treiben in den Straßen zu beobachten. Die Halbinsel Connemara begrüßt Sie mit einer beeindruckenden Naturlandschaft. In der von Oscar Wilde als wilde Schönheit bezeichneten Region finden sich zahlreiche alte Steinmauern und romantische Landschaften wieder. Bei Ihrem inkludierten Besuch der geschichtsträchtigen Benediktinerabtei Kilmore Abbey treffen Sie auf traumhafte Architektur in malerischer Landschaft. Der Landsitz wurde 1866 für einen einflussreichen Kaufmann erbaut. Ein Shuttlebus bringt Sie im Anschluss in den nahegelegenen Walled Garden, den viktorianischen Mauergarten. Durch den Garten windet sich ein kleines Flüsschen, umgeben vom Kräuter- und Gemüsegarten und den zauberhaften Blumenbeeten. Lassen Sie sich von unberührter Natur, kahlen Hochebenen und grünen Tälern begeistern. Fahren Sie weiter zu den beeindruckenden Klippen von Moher, den bekanntesten Steilklippen Irlands mit schroffen Felsen, unendlichen Weiten und tosenden Winden. Lassen Sie den Blick über das raue Meer schweifen und genießen Sie das wunderschöne Naturschauspiel Irlands in vollen Zügen. Der Inch Beach in Dingle, den Sie als nächstes besuchen, ist ein paradiesischer Ort. Ein langer Strand lädt zu einem ausgiebigen Spaziergang ein. Mit neuen, unvergesslichen Erinnerungen begeben Sie sich weiter in den Süden der Insel. Staunen Sie bei einer Panoramafahrt über den Ring of Kerry, die Sie zu zahlreichen Aussichtspunkten und abwechselnden Küsten und Bergformationen führt. Lassen Sie sich überraschen von der malerischen Rundstrecke im Herzen der Grafschaft Kerry. Im Anschluss lockt der Nationalpark Killarney mit seinen malerischen Seen, Bergen und ausgedehnten Wäldern. Der Nationalpark wurde 1932 als Schenkung eines Großgrundbesitzers an den irischen Staat gegründet. 1981 verlieh die UNESCO dem Schutzgebiet den Status eines Biosphärenreservats. Sie besuchen hier auch die Mac Ross Gärten. Sie sind insbesondere für ihre traumhaft schönen Azaleen und Rhododendronbüsche sowie für ihren idyllischen Wassergarten und einem aus natürlichem Kalkstein geschaffenen Steingarten geschätzt. Freuen Sie sich auf einen weiteren Höhepunkt Ihrer Reise. Am Vormittag besuchen Sie die zweitgrößte Stadt Irlands, das historische Cork am Fluss Lee. Danach fahren Sie weiter zu einem Aussichtspunkt ganz in der Nähe der majestätisch auf einem 65 Meter hohen Berg gelegenen Burganlage Rock of Cashel. Die malerische Stadt Kilkenny mit ihrer rund 1000-jährigen Geschichte stellt Ihr nächstes Ausflugsziel dar. Ihre Reise geht anschließend weiter Richtung Wicklow, wo Sie übernachten werden. Die hinreißende Landschaft der Wicklower Berge verzaubert Sie am Morgen. Den weiteren Tag verbringen Sie im einsamen Tal von Glendalough im Tal der zwei Seen mit Wasserfällen und einer romantisch verfallenen Klostersiedlung. Die inkludierte Führung durch die Klosterruinen bringt Ihnen die herbe Poesie und die Glaubensstränge des frühen irischen Mönchtums nahe. Auch für einen kurzen, idyllischen Spaziergang rund um den See bleibt genügend Zeit, ein herrlicher Abschluss Ihrer Reise. Ihre letzte Nacht verbringen Sie im Großraum Dublin. Nach traumhaft schönen Tagen im märchenhaften Irland werden Sie zum Flughafen nach Dublin gebracht und treten Ihre Heimreise an.
Auch wenn Sie nun die grüne Insel verlassen, die Erinnerungen an eine ganz besondere Reise bleiben.